Die Geschichte der Sklaverei ist ein wenig beachtetes Thema im Kino. Der Film Casse Départ von Thomas N'Guiol und Fabrice Eboué innoviert und schockiert die Zuschauer, indem er die Geschichte der Sklaverei in einer Komödie darstellt. Wie stellt dann der Regisseur die Geschichte der Sklaverei dar? Was ist dann die Verbindung zwischen Humor und Geschichte? Humor wird benutzt, um die Schreckliches zu zeigen. Durch Musik, Charakterverhalten, Einstellungsaufnahmen und narrative Aspekte trägt der humorvolle Wechsel dazu bei, die Erinnerung an der Geschichte der Sklaverei zu entdramatisieren und hervorzuheben. Zwei Filmsequenzen sind besonders relevant, um die Intensivierung der Entdramatisierung der Geschichte der Sklaverei in den Film zu zeigen. In der Szene der Arbeit auf der Plantage spielt der Regisseur die Geschichte der Sklaverei im Allgemeinen herunter. Mit der Musik zeigt der Regisseur die schweren Schritte und die Gefühle der Hauptfigur, der die Sklaverei nicht länger ertragen kann. Dennoch erinnert die Musik mehr an Zeichentrickmusik als an dramatische Musik. Ein erster Schritt zur Entdramatisierung wird eher durchgeführt. Active-toi, Négro. Bouge-toi. Die Gefühle der Sklaven gegenüber der Sklaverei werden auch durch die feststehende Kamera hervorgehoben, die die Äußerungen der leidenden Hauptfigur filmt. Im Hintergrund sieht der Zuschauer die Sklaven, die arbeiten. Die Erinnerung an der Geschichte der Sklaverei wird eher unterstrichen, da dieser Szene die Sklaven, die unter dem Befehl eines skrupellosen Mannes zur harten Arbeit auf den Plantagefeldern gezwungen würden. Eine Intensivierung der Entdramatisierung ist dann mittels des narrativen Aspekts zu beobachten. Die Kamera nimmt die Rückseite in einer Nahaufnahme des Knies auf. Die Hauptfigur wird durch den Bezug zum Fußballmeisterschaft und aktuelle Klischee vom Fußballspieler, der vorgibt, seine Kreuzbänder zu verletzen, entdramatisiert. Alles wird übertrieben. Der Fall, das Schreien, das Reden. Ah Ligament croisé. Ah ça m'avait déjà fait ça en 98 contre Fontenay. Ah Finale départementale. Ah ça va mieux, ça va mieux, ça va mieux, ça va mieux, ça va mieux. Am Ende der Szene spiegelt sie im Dialog die Kluft zwischen der heutigen Mentalität und der aus der Zeit der Sklaverei wider. Diese Kluft wird von der abwechselnden Aufnahmen der Folterer und Sklaven hervorgehoben. Der Folterer erkennt seinen Rassismus an und lacht auf übertriebene Weise, was eine Entdramatisierung erzeugt. Racisme. Quoi? Vous me dites ça parce que je suis noir. Bah, évidemment. Felden gegen Felden sind benutzt, um die Konversation zwischen den Verkäufer und den beiden Sklaven zu zeigen. Aber es kann auch als Duell interpretiert werden. Diese Opposition wird auch durch die Bildeinstellung noch verstärkt. Der Verkäufer steht auf und überragt die beiden unteren Figuren. Der Verkäufer wird in der amerikanischen Einstellung gefilmt, während die Sklaven in dem mittleren Plan gefilmt werden. Nos deux peuples ont vécu les mêmes souffrances. Merci en tout cas. Vous avez beau avoir souffert, ça vous empêche pas de faire la même chose en Palestine. Quoi, la Palestine? Mais t'es con quoi, comment veux-tu qu'il soit au courant? Qu'est-ce qui se passe en Palestine? Wenn Joel die Geschichte Palästinas Eros beschwört, scheint der Verkäufer verloren zu sein, in Unverständnis und stellt sich, auch physisch, auf die gleiche Ebene als die anderen Figuren. Dieser Dialog kann als Situationkomiker angesehen werden, weil er von einem noch nicht vergangenen Ereignis spricht. Die Situationkomik bringt den Zuschauer mit der Situation, in der sich die Figuren befinden, zum Lachen. Die Bildaufnahmen zeigen eine Diskrepanz und auch eine Situationkomiker zwischen der Szene und der Geschichte.
Zuerst stützt es auf den Wettbewerb zwischen Joel und dem Verkäufer, herauszufinden, welche Menschen am meisten gelitten haben. Les Juifs et ensuite les Noirs. Vous voulez dire les Noirs et ensuite les Juifs? Ah non, on a quand même plus souffert que vous. C'est nous les numéros 1 de la Je souffrance. suis désolé, mais je peux pas vous laisser dire ça. In der Tat ist die Situation absurd, weil die beiden Sklaven von den Sklavenjägern fliehen müssen und nicht debattieren. À mon avis, je pense que vous avez tous les deux raison. Maintenant, je pense qu'au jour d'aujourd'hui, je pense quand même que les Noirs ont plus souffert. Merci. Je suis pas d'accord. Après, avec Adolf Hitler, tout ça, on pourra en reparler. Mais bon, c'est... C'est qui ça, Adolphe? Regis rückt Joel, weil über Palästina spricht, obwohl es noch nichts an die Zeit passiert ist. Aber wenn Regis in der Debatte zugunsten Joel spricht, spricht über den jüdischen Völkermord. Diese Bemerkung provoziert nochmal das Unverständnis der Verkäufers. Nachdem Regis über Adolf Hitler gesprochen hat, wird die Bildeinstellung im Großaufnahme auf die 3 Figuren verschärft, ihre Reaktion zu zeigen. Und dies unterstreicht das Unverständnis des Händlers. Die Froschperspektive zeigt die Eile, wenn die Sklaven gingen, was durch die amerikanische Einstellung noch verstärkt wird. Der folgende Plan, der durchschnittliche Plan ist, zeigt die Denkbarkeit der Charaktere gegenüber dem Kaufmann. Obwohl dieser Film humorvoll sein soll, hat dennoch historische Merkmale. Die Regisseure verwendeten echte Referenzen an die Sklaverei. Die Negmarons haben wirklich existiert, aber unter dem Namen Marronage und waren die Sklaven, die vor den Plantagen geflohen waren. Eine Skulptur namens Negmaron befindet sich auf Martinique, an ihre koloniale Vergangenheit zu erinnern. Das Feldgegenfeld hebt die Rede des Chefs und die Reaktion von Regis und Joel sowie der andere Negmaron hervor. Die Abwechslung zwischen dem amerikanischen Plan und der Mittelplan hebt die Gesten hervor und legt die Aufmerksamkeit auf die Reaktion der Figuren. Est-ce que vous êtes prêts à vous battre jusqu'à la mort? Ouais! Ouais! Est-ce que vous êtes prêts à vous battre pour la race noire? Ouais! Ouais! Est-ce que vous êtes prêts à massacrer tous les Blancs? Non! Ouais! Der Situationkomiker ist wieder einmal präsent, wenn Regis von den ehemaligen Sklaven, die die Sklaverei immer gekannt haben, sagt, dass sie keine Weißen töten dürfen, ihre Brüder zu befreien, weil das böse ist. Die Kamera steht am Fuße des Hügelstils und filmt Regis und Joel beim Weglaufen, gefolgt von der Negmaron. Die feste Position der Kamera akzentuiert die Flucht der beiden Protagonisten. Zu Beginn sehen wir nur Regis und Joel weglaufen und erst nach wenigen Augenblicken hören und sehen wir ihren Verfolger. Die außerordentliche Grundlage der Geschichte, die Rückkehr in der Zeit, legt die Fundament der Geschichte als fantastisch. Der Zuschauer erwartet sich danach nicht an etwas historisch, aber versteht, dass dieser Film in zweigradig gedacht ist. Die beiden Sklaven gehören nicht zu dieser Zeit und die Musik, die Bildaufnahme sowie die Dialog erinnern uns daran. Die Wörter und Situationenkomik erlauben eine Diskrepanz zwischen Erinnerung und fiktive Fakten. Humor macht die Geschichte leichter. Darüber hinaus trägt auch die einen von Erinnerungen an die Sklaverei, den Zweiten Weltkrieg oder die Fußball-Weltmeisterschaft 1998 zu dieser Distanzierung bei. Der Zuschauer erwartet, dass die Geschichte aus einer einzigen Erinnerung erzählt wird. Er hält aber mehrere. Er konzentriert sich daher nicht auf eine einzige Erinnerung, sondern auf alle Evozierten, was zur Kluft der Erinnerung beiträgt.